Hallo Freunde! Heute Morgen nach dem Regen waren die Straßen in einem unerbittlichen Durcheinander, bedeckt mit schmutzigen Pfützen und dicke Schmutzflecken. Die Luft war kalt und der Himmel blieb bewölkt und erinnerte an den Sturm der Vergangenheit. Während die Leute zu ihren Zielen eilten, senkten sie ihre Köpfe und hüllten sich fest in ihren Mantel, niemand bemerkte das winzige Wesen, das sich am Straßenrand verklumpte. Inmitten der Hektik des Morgens bemerkte ein kleines zitterndes Kätzchen, das sich bewegte. Er war kaum so groß wie seine Handfläche, die durch Regenwasser durchnässt war mit Schlamm bedeckt, sein weißes Fell war mit Schlamm bedeckt. Er hat für einen Moment gefroren, gefangen zwischen dem Chaos der Straße und dem zerbrechlichen Leben davor. Alle anderen zogen weiter, als wäre die Welt zu beschäftigt gewesen, um sich darum zu kümmern. Das Kätzchen versuchte, den Bordstein zu erklimmen, aber seine winzigen Pfoten setzten fort abrutschen. Ohne zu denken, atmete er tief durch und traf eine Entscheidung. Mit seinem Herz, das in seine Brust klopfte, überquerte er eine vielbefahrene Straße, um den vorbeifahrenden Autos auszuweichen, und seine Augen waren an ein zitterndes Kätzchen. Als er auf die andere Seite kam, nahm seine Hand das kleine Wesen vorsichtig auf, fühlen, wie sein weicher Körper in seinen Händen zittert. Das Fell des Kätzchens war schmutzig, vom Schmutz verwechselt, und er starrte sie mit weit geöffneten Glasaugen an, immer noch zu ängstlich, um zu verstehen, was vor sich ging. Er drückte ihn an sich und flüsterte weiche Zusicherungen zu. »Es ist in Ordnung, süßes Kätzchen«, murmelte er. »Jetzt bist du in Sicherheit.« Seine winzigen Pfoten zitterten weiter, als er zum Bürgersteig zurückging und sich schützte, ein Kätzchen vor Lärm und Chaos. Er spürte seinen Herzklopfen und er kuschelte sich an sie, als ob endlich wurde mir klar, dass es nicht mehr allein war. Als er das Kätzchen bajukierte, eine seltsame Gelassenheit ist auf sie herabgegangen. Es war etwas Besonderes an diesem Moment, eine ruhige Verbindung zwischen den beiden. »Du hast kein Glück«, sagte er und streichelte sein nasses Fell. »Aber ich verspreche dir, dass es von jetzt an alles geben wird besser. Du bist der Glücksstern von heute.« Er brachte das Kätzchen nach Hause und plante bereits sein erstes Baden und einen Besuch beim Tierarzt. Mit jedem Schritt fühlte er, wie die Schwere der Welt ein wenig aufging. Heute für beide begann etwas Neues. Und als er das kleine Wesen ansah in ihren Händen, konnte er nicht anders, als zu lächeln und zu wissen, dass dieses Kätzchen, das einst so einsam war, jetzt auf dem Weg zu einem Leben voller Liebe und Sicherheit. Der glückliche Stern hat seinen Platz gefunden.